Ja, unter bestimmten Voraussetzungen. Man muss eine Schlafapnoe haben, das ist erstmal das Wichtige, die Diagnose muss stehen. Und man sollte einen Versuch gemacht haben mit einer Maskentherapie. Das heißt im Gesetzestext, dass die CPAP-Therapie nicht durchführbar ist. Was immer dahinter steht, muss man sehen. Wir machen in der Regel einen Versuch mit CPAP und wenn man Panik darunter bekommt, dann würden wir es nicht einsetzen. Es gibt natürlich auch Patienten, die zum Beispiel mal verschüttet waren, fast ertrunken sind, die überhaupt nichts im Gesicht haben, mögen sofort Panik bekommen. Da würde man das auch auf jeden Fall einsetzen.